Erlaubt euch neugierig zu sein. Stimuliert euer Gehirn. Werdet nicht zu convenient. Man sagt nicht umsonst, das Leben startet erst außerhalb der Komfortzone. Dinge wie Willenskraft sind wie ein Muskel, den man trainieren kann. Jedes Mal, wenn wir auf irgendetwas verzichten, auf das wir eigentlich voll Bock haben, trainieren wir diesen Muskel. Und es gibt einen großen Unterschied zwischen Verzicht für den Körper oder Verzicht gegen den Körper. Sich den Schlaf nicht zu gönnen, den man eigentlich braucht, schadet einem in the long run. Auf eine Portion Pommes zu verzichten, die man eigentlich nicht braucht, hilft einem. Eigentlich wissen wir intuitiv, was gut für uns ist. Und da glaube ich fest dran. Bei vielen von uns funktioniert die Intuition vielleicht nicht mehr so gut. Muss erst aufgeweckt werden. Aber wenn man erstmal beginnt, sich selbst was Gutes zu tun, merkt man schnell,